Hallo, in diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie eine Umsatzübersicht auf Basis der aktuell im Programm hinterlegten Daten für das laufende Geschäftsjahr erstellen bzw. eine Liste ausgeben können, für welche Arbeiten ein Erledigungstermin zwar eingetragen ist, aber noch keine Rechnung erstellt wurden. Hierzu wählen Sie bitte eine Liste über Listen, Rechnungsstamm und Resteliste. Die Rechnungsstammliste gibt die Daten aus, anhand denen Sie sehen, für welche Liegenschaft welche Arbeiten anfallen und welcher Wert dafür in Rechnungen ausgegeben wird, sowie zusätzlich, ob die Rechnung erstellt und die Zahlung erfasst wurde. Hier können Sie festlegen, für welche Touren Sie die Daten ausgegeben haben möchten. Hier grenzen Sie ein, welche Auswahlliste Sie festlegen möchten. Hier können Sie bestimmen, ob die Rechnungsausgänge und Zahlungseingänge zusätzlich in der Liste ausgegeben haben möchten. Und hier erfolgt die Auswahl der Kunden bzw. deren hinterlegte Zahlungsweise. Hier sehen Sie die Datensätze, die Ihnen aufgrund unseres Beispiels ausgegeben werden. Nun erstellen wir eine Resteliste. Die Resteliste gibt Ihnen die Daten der Arbeiten aus, die einen Erledigungstermin eingetragen haben, aber für die noch keine Rechnung erstellt wurde. Hier können Sie wieder festlegen, für welche Touren Sie die Daten ausgegeben haben möchten. Hier grenzen Sie bitte die Auswahl auf Resteliste ein. Hier können Sie bestimmen, ob die Arbeiten durchgeführt sein müssen. Dies sollten Sie in unserem Fall anhaken. Hier erfolgt die Auswahl der Kunden bzw. deren hinterlegte Zahlungsweise und ob zusätzlich Betreiber ausgewertet werden sollen. Hier sehen Sie die Datensätze, die Ihnen aufgrund unseres Beispiels ausgegeben werden. Über Funktionen und Ansicht haben Sie wie gewohnt verschiedene Möglichkeiten, die Liste zu bearbeiten. Abonnieren Sie unseren Channel und verpassen Sie keine News mehr.